Hallöchen. Vielleicht kommt euch diese OVP hier bekannt vor, denn die wurde auch bei der Akku Mod 68 AE verwendet, jetzt aber in ein wenig größer und zwar für die Mod 007 V5 AE. Das ist ein wirklich cooles Board, was ich auf der IFA gesehen habe. Schaut gerne mal meinen IFA-Vlog von dem letzten Jahr an. Da gab es so einiges Interessantes zu sehen. Unter anderem eben auch hier die Tastatur von Akku, genauso wie auch die Mod 68 AE. Aber das hier ist nochmal ein ganzes Stück hochwertiger. Wieso genau, seht ihr gleich, aber erstmal packen wir sie jetzt aus. Natürlich die klassische Akkuverpackung hier mit dem Papier hier, auf dem Akku drauf steht, was es ein bisschen hochwertiger wirken lässt und dann natürlich hier auch noch der Abdeckung. Dann haben wir hier die Tastatur, aber erstmal hier die Accessoires. Da gibt es auch gar nicht viel zu sehen. Erstmal haben wir hier einen kleinen Imbusschlüssel. Das dürfte sein, um die Weights abzumachen. Denn ja, die Tastatur hat einige Weights verbaut, selbst für eine Hall-Effekt-Tastatur. Dann natürlich hier noch den Akku, Keycap und Switch-Puller. Die sind auch recht vernünftig, vor allem der Keycap-Puller hier. Für einige Male runter und wieder drauf wird es auf jeden Fall reichen. Und natürlich hier auch noch ein USB auf USB-C-Kabel in schwarz, leider nicht passend zur Farbe der Tastatur. Und auch leider kein Coil-Cable, was ich bei dem Board jetzt irgendwie nicht verstehe, weil es ja vor allem auch zum Beispiel bei, ich glaube, der 5075B Plus, die ja weniger als die Hälfte dieser Tastatur kostet, war ein Coil-Cable dabei. Gut, die meisten werden wahrscheinlich bereits eins haben, die eine solche Tastatur kaufen oder sich eben so eins zulegen. Fände ich aber ganz cool, wenn es eben passend in der Farbe bereits dabei wäre. Und dann haben wir hier noch natürlich die Tastatur. Die wiegt einiges, denn sie ist natürlich komplett aus CNC gefrästem Aluminium gemacht. Hier unten haben wir noch einmal ein abstehendes Brett, an dem das Logo ist. Hier oben dann noch einmal ein Display und ein Drehrad, was ich persönlich deutlich besser finde als ein normaler Knob. Und dann zu den Besonderheiten. Hier hinten haben wir natürlich einmal ein Accent Weight. Das dürfte auch, glaube ich, in der Farbe der Tastatur sein. Da bin ich mir aber gerade nicht mehr sicher. Hier ist jedenfalls Purple, also lila, genauso wie eben hier die Tastatur, wobei das eher lilac ist und nicht wirklich lila. Und neben dem Accent Weight hier oben haben wir auch noch hier hinten eins. Das können wir natürlich einmal hier abmachen. Genauso wie natürlich hier diesen Kleber, der einfach einen Rückstand hinterlässt. Das ist halt unnötig da drauf geklebt worden. Ja, jetzt haben wir hier einen Rückstand vom Kleber. Wieso macht man sowas nicht einfach auf die Folie oder so oder gar nicht erst drauf? Das wäre fürs Ende hier deutlich besser. Aber ja, das ist hier auf jeden Fall schon mal ziemlich Custom Keyboard Level, würde ich behaupten. Mit zwei Accent Weights, einem schweren und hochwertigen Gehäuse und auch noch anderen weiteren Features, wie zum Beispiel dem Mount hier, denn genau das hier ist der Ball Catch Mount, heißt, wenn ich das hier einmal generell hochziehe, dann wird das ganze Gehäuse, das Top Case, einfach mitgezogen. So einfach funktioniert das hier. Und schon haben wir das Ganze hier in der Hand. Das heißt, wenn man das modden will, dann ist es super einfach hier. Hier ist allerdings noch ein Kabel dran, also nicht einfach komplett abziehen. Das könnte es dann durchaus kaputt machen. Und wenn ihr es wieder drauf haben wollt, einfach hier einmal hinlegen, runterdrücken und schon schnappt es ein und ist komplett wieder drauf. Das ist mein persönlicher Lieblingsmount. Schreibt gerne mal in die Kommentare, welchen Mount ihr bevorzugt. Und jetzt schauen wir uns mal den Preis und die Specs an. Die Mod 07 V5 AE könnt ihr natürlich bei akkugear.de kaufen. Dort gibt es sie in 4 verschiedenen Farben. Einmal im Lila, was ich hier habe, dann in Schwarz und 2 verschiedene weiße Varianten. Da könnt ihr dann zwischen Wired mit einer FR4-Plate, Wired mit einer Alu-Plate und Wireless mit einer FR4-Plate wählen. Tendieren würde ich da eher zu beiden Varianten mit den FR4-Plates, also je nachdem, ob ihr eben Wired oder Wired und Wireless wollt. Dann natürlich am besten immer die Version mit dem DE-Warehouse, damit es auch ganz schnell ankommt. Und dann liegt der Preis ungefähr etwa bei immer 190 € aktuell im Angebot. Das ist mit 15% Rabatt aktuell, aber mit dem Code HWNW bekommt ihr sowieso immer 10%, wenn gerade eben keine Rabattaktion ist. Den Link dazu findet ihr natürlich unten in der Beschreibung. Einmal ganz kurz zu den Weights, denn ihr könnt 3 verschiedene auswählen, je nachdem welche Farbe ihr eben nehmt. Einmal haben wir hier das PVD Mirror Weight in so lila, pink, rosa Farben. Das ist das, was ich hier habe mit der Farbe lila bzw. lilac. Dann gibt es noch ein so ein bisschen nach so Carbon quasi aussehendes Ice Crystal Weight nennen sie es. Das gibt es bei der schwarzen Farbe und ein weiteres PVD Mirror Weight gibt es bei der weißen Variante und zwar da in so einem bläulichen Farbton.
Jetzt einmal die wichtigsten Specs der Tastatur und natürlich auch der Performance. Es ist natürlich ein 75% Keyboard im ANSI OS Layout. Meine Version hier kommt mit einer Aluplate, PBT Keycaps und den Akku Astro Aim Switches. Die Switches und ebenso natürlich auch die Stabilizer sind geloopt für guten Sound und smoothes Tippen. An Polling Rate erreichen wir hier über USB-C, also Wired 8000 Hz. Wireless bekommen wir ebenfalls 8000 Hz im 2,4 GHz, also im Funkmodus mit dem Dongle, und Bluetooth mit 125 Hz wie erwartet. Damit die Tastatur auch in Wireless-Modus einige Tage aushält, 8000 Hz aber da lieber nicht nutzen, das zieht nämlich einiges an Akku, ist hier auch ein 8000 mAh Akku verbaut. Natürlich könnt ihr damit auch die klassischen Features von Hall Effect wie Rapid Trigger und SOCD nutzen. Natürlich ist sie auch bis zu 0,1 mm runter einstellbar und laut Akku ist sie bis zu 0,005 mm präzise, also wenn eine Änderung von zum Beispiel 0,1 mm auf 0,105 mm besteht, dann würde die Tastatur das merken. Als Switches sind hier die Akku Astro Aim Magnetic Switches verbaut. Das sind auch die theoretisch besseren Switches als die Astro Link. Im Endeffekt hat man da aber sowieso keine Wahl, weil je nachdem welche Plate, welche Farbe und welches Warehouse man nimmt, ist man sowieso zu einer Option gezwungen. Wie der Name schon sagt, sind das magnetische Switches, also Hall Effect Switches. Die sind linear und auch leicht gepreloopt. Sie kommen mit einer Operating Force von ungefähr 45 Gramm und einem Total Travel, also dem maximal einstellbaren Travel von 3,5 mm. Da ist natürlich auch die klassische Kombo mit PC Top Housing, POM Stem und Nylon PA66 Bottom Housing. Die sind an sich auch wirklich nicht schlecht. Der Sound ist okay für Hall Effect und sie fühlen sich auch ein bisschen schwerer als die meisten anderen an, weil ich eher leichter gewöhnt bin, aber das ist ja Geschmackssache. Und natürlich bei der Performance gibt es auch nichts zu meckern. Allerdings gibt es das bei dem Bottom-Out, denn wenn der Switch komplett unten ankommt und dann losgelassen wird, macht er einen relativ lauten Sound, ziemlich nach Plastik klingend. Das ist meistens so der Fall bei den billigen Hall Effect Switches und leider auch hier, das hört ihr aber gleich dann im Soundtest auch noch. Als Keycaps habe ich hier lederne mit weißen Akzenten drauf, passend eben zu der Case-Farbe auch. Das sind PBT Double Shot Keycaps im Cherry-Profil und wie von Akku zu erwarten auch recht gut. Cleane Beschriftung, keine Fehler oder sonstiges, wirklich vernünftige Qualität und eine leicht raue Oberfläche, wie man es eben von Akku gewohnt ist. Zu der Qualität gibt es hier gar nicht viel zu sagen, das Case ist top. Glattes Coating, wahrscheinlich eloxiert. Natürlich ist das Case auch aus Aluminium, CNC gefräst und ziemlich dick. Dazu noch die beiden spiegelnden PVD-Weights. Lässt das Ganze einfach sehr hochwertig erscheinen. Es erscheint aber nicht nur so, denn es ist es auch. Dazu fällt mir auch nichts Negatives ein oder so. Es ist einfach schon Custom Keyboard Quality, aber bei dem Preis sollte es das auch schon sein. Hier sind wir nun in der Software angekommen. Die kennt man ja schon von Akku. Die hat sich auch nicht groß verändert, außer dass hier ein paar Sachen dazugekommen sind. Erstmal haben wir natürlich die Remap-Funktion, also die Änderung von Tasten. Da können wir hier die ganz normalen Tasten, die man auf einer Tastatur so findet, nehmen. Natürlich hier auch noch Makrotasten. Da würden welche stehen, wenn ich eben welche eingerichtet hätte. Die Medientasten wie leiser, lauter, Maustasten hier, Zoom, Taschenrechner, Vorspulen und so weiter. Oder auch einfach disabled, wenn man zum Beispiel die Windows-Taste nicht haben will, weil man die immer nur aus Versehen drückt, aber nicht sonst nutzt. Dann weiter hier zu Magnetic Switch Settings. Da könnt ihr hier natürlich einmal den Actuation Point einstellen.
Für jede Taste einzeln, wenn ihr wollt, oder einfach für alle. Das geht hier runter bis natürlich 0,1 mm, wie ich es hier bei allen inneren Tasten, also den Alphas, gemacht habe. Hier kann man dann auch noch Rapid Trigger einstellen und hier auch noch die Dead Zone, wenn man eben eine Taste auswählt. Unter Switch Settings haben wir dann verschiedene Switches, die hier in der Regel verbaut werden, beziehungsweise hier noch die beiden, die man normalerweise kaufen kann. Und auch noch hier andere, wie zum Beispiel Gatoron, Magnetic Jades oder Jade Pro. Wenn ihr da neue verbaut, dann passt das hier auf jeden Fall an. Bei mir müsste das auch nochmal gemacht werden, denn ich habe hier die Astro Aim Switches und nicht die Astro Link. Damit bekommt ihr dann eben die maximale Präzision. Unter Simulation sieht man dann noch hier noch, wenn man zum Beispiel das anmacht und dann einmal drückt, dann seht ihr, wie weit die Taste genau runtergedrückt wird. Unter Advanced haben wir noch Settings wie zum Beispiel Dynamic Keystrokes, Mod Tab, Toggle Key und auch SOCD. Die sind eigentlich selbsterklärend, steht aber auch immer noch drüber. Also schaut euch einfach an, was ihr da nutzen wollt und dann richtet es eben ein. Unter Other Settings haben wir dann noch die Polling Rate. Die habe ich einfach mal auf 1000 Hertz gestellt. Könnt ihr aber auch auf bis zu 8000 Hertz einstellen. Und übrigens, wenn ihr mal ein Problem habt, weil irgendeine Taste mal doppelt klickt oder so, das hatte ich nämlich auch, dann drückt einfach hier Calibration. Davor aber natürlich auch noch hier einmal die Switches einstellen und dann werdet ihr höchstwahrscheinlich keine Probleme mehr haben. Unter FN Settings können wir dann noch die Layer einstellen, hier 2 verschiedene, was eben kommt, wenn man FN und irgendeine Taste drückt. Unter Makros kann man natürlich wie immer neues Makro machen, einstellen, was es machen soll mit Delay und so weiter. Unter Screen können wir dann hier verschiedene GIFs hochladen oder auch Bilder, die auch noch hier mal bearbeiten. Und dann werden die hier eben auf dem Bildschirm angezeigt. Dann unter Light haben wir einmal die Presets. Da haben wir schon ein normales ausgewählt, und zwar Always On. Da wird einfach überall immer dasselbe angezeigt. Ihr könnt aber natürlich noch zwischen den ganzen anderen hier wählen. Guckt einfach, was euch da gefällt. Oder macht es hier eben komplett selber mit der Custom-Funktion. Unter Gallery könnt ihr dann eben die Custom erstellten hier auswählen, wenn ihr mal verschiedene haben wollt. Dann unter Local Configuration, schätze ich mal, werden Profile gespeichert. Da habe ich aber nichts, dementsprechend ist hier auch nichts. Unter Share ist hier ebenfalls nichts, denn ich bin nicht angemeldet. Wenn ihr aber mal eurem Kollegen irgendwas schicken wollt, zum Beispiel eure Custom Lichtanimation, dann könnt ihr das generell einfach machen. Und unter About haben wir dann hier eben die Treiberversion, also von der Software, und natürlich auch einmal die Firmware-Version von der Tastatur. Das wäre auch schon alles von der Software. Man kann alles einstellen, es könnte noch ein bisschen besser strukturiert sein, aber all in all gibt es da eigentlich nicht wirklich etwas zu meckern. Insgesamt zeichnet sich die Mod 07 V5HE nicht nur durch die Top-Qualität aus, sondern eben auch durch die Performance. Außer ein paar Doppelklicks, die daran lagen, dass ich die Switches in der Software nicht angepasst habe, gab es keine Probleme oder so. Wie auch andere Top-Tastaturen, die ich bisher getestet habe, hat die hier ebenfalls sehr, sehr gut performt. Quali ist wie gesagt top vom Case, von den Weights, vom Keycaps und so weiter. Der Sound ist an sich auch nicht schlecht, aber es gibt eben das Problem mit den Switches. Die würde ich also einmal austauschen, denn dieses plastische Anklacken, das nervt schon ein wenig. An den Switches können Sie also durchaus noch mal etwas arbeiten oder einfach generell neue rausbringen. Ansonsten ist es aber eine Top-Tastatur. Natürlich kostet sie auch mit etwa 200 € nach Rabattcode einiges. Wenn man aber eben vor allem so ein Design möchte mit den PVD-Weights, mit dieser Farbe und eben einer Top-Qualität, dann ist das hier auf jeden Fall eine sehr gute Wahl. Natürlich gäbe es dann auch noch zum Beispiel eine ATK Hex 80 oder eine Neo 65 Sonic HE Plus oder man baut sich eben komplett einen selber, aber das ist einfach eine sehr gute Pre-Build-Option. Link ist natürlich unten in der Beschreibung und wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst auch gerne mal ein Like auf dem Video da, abonniert meinen Kanal und kommentiert, wie ihr diese lila Farbe findet. Und damit adios.